Hallo miteinander. Da sind wir beim Let's Play Together Minecraft 50. Part Special Making of mit dem Bobby. Hallo miteinander. Ja, und wir sind zwar ein bisschen verspätet dran, aber trotzdem werden wir euch in diesem Part zeigen, wie wir das Gesicht gebaut haben, wo wir in die Hölle kommen und so, wieso dass in der Hölle so viele Monster gespawnt sind. Und eigentlich war es eben recht schlimm gewesen, weil beim Vorbereiten vom Special, wir haben immer so drei Parts oder so am Stück aufgenommen und hat einfach ein paar Parts aufgenommen und dann beim Rendern habe ich gemerkt, dass wir den Part 50 schon als normalen Part aufgenommen haben und ich habe gar nicht daran gedacht, dass wir ein Special müssten machen. Und dann haben wir dann nicht, wo wir den Part 50 schon hatten und dann gleich hätte jetzt hochladen erst angefangen mit dem Special, darum haben wir da in recht kurzer Zeit gemacht. Und wir haben übrigens noch recht viele Fehlversuche gemacht, also vor allem in der echten Welt, wo wir einfach gestorben sind, zu früh oder so. Und da werden vielleicht auch noch ein paar Videos drinnen eingeschnitten am Schluss, das kennt ihr ja dann. Und ja, beim nächsten Special werden wir uns sicher ein bisschen früher anfangen und uns ein bisschen mehr Mühe geben. Ja, das ist schon sicher. Ja. Aber ja, merci für eure Unterstützung und ja, da fängt's an. So, am Anfang haben wir uns einfach hier die Kuppel ausgesucht und mal ein bisschen abgesteckt. Der Glasblock ist übrigens, damit ich die Kamera kann fixieren kann. Ja, und dann haben wir einfach ein Loch drin gemacht fürs Maul. Und übrigens, der Berg ist extrem im Weg gewesen, da der rechte. Es ist mega eng geworden mit der Zeit. Ja, da am Anfang ist es so gegangen, aber wenn wir den auch aufgestockt haben, ist es gut. Und eigentlich sind wir recht schnell vorwärts gekommen. Zuerst haben wir einfach nur ein Maul wollen, also gemacht und dann ja am Schluss noch den Rest drauf gebaut. Und ja, wie lange haben wir eigentlich gesamthaft gehabt für das? Ja, ich glaube, wir haben ja einen Tag gemacht, oder? Ja. Vormittag und so. So 5 Stunden. Aber ja, wir haben ja nicht nur einen Tag gemacht, oder? Ja, also da, ja, das Gesicht und dann Genau, einfach gehabt. Da ist zum Beispiel eine provisorische Nase jetzt mit Netherfences. Und auf der Seite kommt es jetzt auch noch ein bisschen raus, so das Gesicht. Aber da ist jetzt noch nicht so gut. Der Innenraum da ist völlig noch nicht gestaltet. Da haben wir natürlich ganz den Rachen und so alles gemacht, bis in den Schlund, aber nein. Aber da haben wir es nachher mit schwarzer Wolle gemacht, die Nase, aber das hat auch nicht so gut ausgesehen. Und dann ja, immer wieder ein bisschen verändert und so. Aber am längsten haben wir gar nicht für da gehabt, sondern für das Aufnehmen am Schluss, weil wir sind immer wieder gestorben und so. Und wie man es sieht, da haben wir recht viel gemacht, noch mit so Ohren und Augen und so. Aber da sind wir das schon ist fast recht fertig. Ja. Der obere Teil vom Kopf fehlt noch und dann haben wir aber die Augen und die Nase angezündet. Also nachher mit Netherrack. Jetzt sind wir eigentlich fast fertig. Einfach ist es hinter dem Kopf noch nicht zu, wenn man durchs Auge sieht, durchs linke. So, und das ist das finale Resultat. Von innen sieht es jetzt auch noch ein bisschen anders aus. So hat es am Anfang innen ausgesehen, einfach so mit Stone und Dirt und so logischerweise. Jetzt, wenig früher. Ja, und ganz hinten geht es jetzt noch weiter runter, wie man sieht, das ist jetzt ein bisschen mehr Feuer, aber das ist auch nicht das Aktuelle. Das Aktuelle zeigen wir euch jetzt gerade nachher noch. Und ja, so sieht das Gesamte von vorne aus. Das sieht aber schon noch geil aus mit dem Feuer. Ja. Und mit dem Portal. Ja, und dann zeigen wir jetzt im nächsten Teil euch, wie wir da in der Hölle gemacht haben. So, das ist jetzt der Safe, wo wir gebraucht haben nachher, schlussendlich da mit dem Lachen und so weiter. Ja, fliegen wir mal raus, das ist das fertige Gesicht und so hat die Welt dann ausgesehen. Moment, ich mach schnell Nacht, weil... Und das Lava haben wir logischerweise selber da überall müssen setzen. Und wie gesagt, wir haben die Szene mega manchmal müssen drehen und sind immer wieder gestorben. Und darum sind die Pigmen, die wir da in der Natur gesetzt haben, zum Beispiel die da unten, die immer wieder verschwunden waren. Und da haben wir die immer wieder neu müssen setzen und der Bobby hat dann extra so Spawn-Eier mitgenommen. Und unterwegs ein bisschen nachgeholfen, zum Beispiel hier, wo ich extra noch einmal umgekehrt habe, geht den Diamanten holen, ist er angefangen runtergegangen und hat ein bisschen Pigmen angelockt und so. Damit wieder etwas gelaufen ist. Ja. Es war halt recht mühsam gewesen. Ja, aber es ist echt gut gelungen, da dass wir so wenig Fun gehabt haben. Ja, also eigentlich schon. Und es hat immer noch ziemlich viel Pigmen und Ghast und so, die sind da jetzt halt festgesteckt, aber ja. Ja, ich würde mal sagen, gehen wir mal da in der Hölle anschauen. Gehen wir in die Hölle, ja. Und das Zeug, das da kaputt ist, haben dann wirklich Ghasts erschossen eigentlich. Ja. Und eben, wir haben es mega manchmal müssen versuchen und dann mit der Zeit, ja, haben wir es dann trotzdem einmal zusammengeschnitten, falls ihr das vielleicht gemerkt habt. Noch ist es zusammengeschnitten, der Teil in der. Wow, alles voll Pigmen. Ja, also, zeigen wir euch mal, wie wir das hier gemacht haben. Ja. Wenn ihr's. Kommst du mal da rüber? Ich komme da nicht raus. Ja, komm da zu mir, da. Ja, da. Ah ja, genau. Also, wenn ihr es gesehen habt im Special, ja, da habe ich da rumgegraben und dann ja, ist da ein bisschen Redstone und Repeater von der Decke gefallen. Also das Redstone einfach. Habe ich nachher sogar die ganze Zeit rumgetragen. Das ist aus Versehen. Das war ein bisschen blöd gewesen. Aber es ist auch viel weniger gespawnt. Sollen wir das mal reparieren und zeigen, wie das ausgesehen hat? Jetzt mal schauen, das sind halt die Dispenser. Wenn ihr seht, da ist das Portal. Da war also eigentlich alles gestellt gewesen. Da mit verschiedenen Spawn-Eiern, alle möglichen Kreaturen. Die geht da hinten runter. Dann das gleiche haben wir noch hier hinten. Ja, du musst doch jetzt nicht die ganze Zeit drücken. Okay. Ja, nur einmal. Okay. Ja, und dann regnet es da auf der Decke Monster oben runter. Eben. Und da hinten, wow, es fängt schon wieder an zu legen. Also am Anfang hat es auch, aber nachher nicht. Ich mal da doch ein paar Monster entfernen. Oh, es laggt. Wieso musst du so viele Du hast doch jetzt kein Monster müssen machen. Und da hinten jetzt auf jeden Fall auch noch Dispensers. Man sieht es vielleicht nicht so gut. Da unten dran etwa 6 oder so. Und so haben wir das eigentlich gemacht mit den Ghasts und so. Die Ghasts, das sind eigentlich alle von uns, weil wir so manchmal müssen machen und so. Und das ist einfach. Ja. Am Anfang ist es nicht gegangen, da sind sie immer in der Wand gespawnt und verreckt. Ah ja, die Schreie, die sind so übel. Dann wirst du ja sicher wieder antönen, wenn die am Verrecken sind, das ist schlimm. Oder wir können das gerade mal ausprobieren, wie das tönt, wenn sie in der Wand stecken bleiben. Ja, von mir aus. Auf jeden Fall war das so ziemlich gestellt gewesen. Nein, da tue ich da mal eine Wand rein. Was auch mühsam war, ist die Szene. Also, es tönt etwa so. Oh mein Gott. Ja, ich glaube, es langt mal. Da ist die ganze Zeit so gewesen und ja, das war ein bisschen nervig am Anfang. Ja, schon ein bisschen. Und eben da Ding, der Bobby ist dann, während dass ich irgendwie da rumgelaufen bin, da hinten gegangen und da schön versteckt, da haben wir alles halt müssen bauen und extra mit Redstone und so, schön Netherrack überall. Hat es einen Button und eben der Button aktiviert all die verschiedenen Dispenser. Und nachher sind überall Monster gekommen, ja. Und das war eigentlich das ganze Prinzip, dass wir jetzt Monster hatten. Pigman, logisch, wir haben die extra angegriffen, aber das ist ja auch in der echten Welt, auch wenn sie neutral gewesen wären. Aber ich meine, sonst wäre ja nichts passiert, also ja. Und wir haben ein paar Fehler gemacht, zum Beispiel, was sind das gewesen? Skelette oder so hat es gehabt. Was in der Hölle gar nicht gibt. Moment, wo jetzt da? Da, es hat Skelett gegeben. Obwohl es gar kein Skelett in der Hölle geben kann. Aber ja, egal, lassen wir da jetzt mal. Auf jeden Fall haben wir es recht manchmal da müssen filmen, aber da, das Zeug da ist nicht gestellt gewesen, da wo wir nachher fast gestorben sind. Beim Portal. Ja, das ist recht gut rausgekommen. Das ist wirklich, aber das war Glück gewesen. Also dann würde ich sagen, zeigen wir noch jetzt noch ein paar abverhängte Szenen, oder? Ja. Die nicht gelungen sind. Und ja, dann. Was machst du? Ja, bis dann. Hast du nochmal ein Wasser, das du mir kannst geben oder so? Ja, da nimm's. Ein Pigman! Hä? Hey, was läuft? Siehst du da, siehst du auch, was ich sehe? Da ist ein Pigman. Okay, komm, gehen wir da durch. Ja, gang doch voraus. What the hell? Hey, geh weg da, weg da, weg da. Es hat irgendwie 5 Pigmans oder mehr. Hey, was, oh, es ist alles voll Lava. Alles Wow, kaputt! Hey. Alles voll Lava! Feuer. Wow. Aha, was ist da los? Hey, die Pigments machen uns, glaube ich, nichts, solange wir sie nicht angreifen. Wir dürfen sie einfach nicht angreifen. Glaub's. Ja. Oder vielleicht auch nicht. Mal schauen. Okay, wenn wir sie angreifen, machen sie etwas. Hilfe! Hilf mir doch, ich verrecke. Ja, es leckt Hure. Ah. Hey, kommst du gleich oder so? Du musst mir helfen, unbedingt. Ja, ich bin auf dem Weg. Okay. Ich kann den Gas nicht killen, weil er schiesst auch immer auf mich. Ich habe fast kein Leben mehr. Ah, da stehen. Ach, shit. Puh, hoffentlich überleben wir den. Hey, Ja, das ist mehr. Schlimm. Ja, du hast es nicht überlebt. Los. Ja, der Blick, der schaut mich an. Da gibt's ihn doch nicht. Nein, jetzt hat's auch noch Zombies. Und Spinnen und so. Von wo kommen die alle? Gut, ich bin bei der Kiste. Ich muss aber noch ein paar Hey, das ist ein Albtraum und das ist unser Special. Okay, komm. Aber stirb jetzt dann gleich. Ah, da hat's. Es ist alles voll Monster, Mann. Da Spitzhacke. Da längt. Oh shit. Nein, ich hab nur noch eins Wasser. Ja, aber du musst komm mich doch schützen, das ist viel zu gefährlich. Ja. Hey, es hat da gar nichts mehr. Es hat gar keinen Boden mehr und so. Hey, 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 was machst du? Was machst du? Hey! Bist du irgendwie behindert? Mach Wasser! Ja, du bist oben! Ah!